Cornelli. Durch die Gassen, muss die Hausfrau kehren lassen, da gibt's kein Pardon. Doch die Mädel haben gerne, wenn er auftaucht in der Ferne, rufen alle schon. Da schau, ein Raufangkehrer, der bringt mir sicher Glück. Da schau, ein Raufangkehrer, im rechten Augenblick. Du schwarzer Mann, streif an mich an, glaub nicht, dass ich mich schreck. Macht nicht ein Kuss auf voller Russ, ich denk bei jedem Fleck. Da schau, ein Raufangkehrer, vor Freud wird mir ganz heiß. Mein Wunsch wird in Erfüllung gehen, jetzt hab ich schwarz auf weiß. Nelly! Herr Professor! Nee, Frau, ich bin nämlich gar kein Professor, ich bin der Heinz Morawitz von nebenan. Der Raufangkehrer? Ja, und ich bitte Sie um die Hand Ihrer Tochter. Hier, hier ist das Marion Josef. Heißt das ja? Nein! Mutti! Das ist doch keine Art, sich einzuführen. So ein Schwindel. Aber er hat doch keinen anderen Weg zu mir gehabt, Mutti. Und überhaupt mein Mann. Ja, wenn der draufkommt, mein Gott, das ist ja gar nicht auszudenken. Schauen Sie sofort, dass Sie hinauskommen. Aber Mutti! Nein, nein, Schluss, nichts da! Ich mach nicht mit eurem Komplott. Hinterm Rücken vom Vater, das wäre noch schöner. Bitte! Du bist graulich, Mutti. Gedacht, du wirst uns helfen. Gefällt er dir denn nicht? Ja, mein Gott, fesch ist er ja. Hätte man gar nicht gedacht, dass sich hinter einem Raufangkehrer so ein appetitlicher Kern verbirgt. Gell, Mutti? Naja, aber jetzt hast du gar keinen Kopf mehr zum Studieren. Was wirst du denn dem Vater sagen, wenn du wieder einen Pinsch nach Haus bringst? Da stelle ich ihm den Heinz vor und sag, das schau einer Raufangkehrer. Der bringt mir sicher Glück. Verstopft dieser...